Paul Scherbart, das Festland Tief unten, wo die Zwerge hämmern und feilen, muss man eilen. Hoch oben, wo die Adler jagen und morden, muss man auch eilen. Nur auf dem Festlande kann man ruhig sitzen, ohne zu schwitzen. Man kann da auch liegen. Ja, ein Festland ist das feste Land. Und wüsste ich nur, wo das Festland liegt. Paul Scherbart, das Festland Gelesen von Helge Heinold